Ja, heute ist der dritte und letzte Preseason-Test in Bahrain von dieser Woche und das ist alles heute passiert. Cadillac hat weiterhin viele Probleme. Sie haben heute auch wieder das Auto müssen abstellen auf der Strecke, sowie auch der Albon im Williams. Der Lewis Hamilton hat auch sein Auto müssen abstellen. Er hat zwar 150 Runden gemacht mit dem Ferrari und ist dann liegen geblieben. Allgemein, Ferrari hat sehr, sehr stark ausgesehen. Angeblich soll der gleiche Motor noch drin sein wie in Barcelona. Er hat jetzt also über 600 Runden drauf. Niemand von den Teams will sagen, dass sie vorne mitfahren. Allerdings kann man wirklich sagen, dass momentan so aussieht, dass Mercedes, McLaren und auch Ferrari vorne würden mitfahren. Bei Red Bull ist es ein bisschen unklar. Dort sagen viele, sie seien die Schnellsten. Allerdings sagt Red Bull selber, sie seien nicht die Schnellsten. Sie haben einfach das Energiemanagement sehr gut im Griff. Und Energiemanagement ist ein gutes Wort, weil der Fernando Alonso hat sich auch noch dazu geäußert, was der Verstappen und auch der Lewis Hamilton gesagt haben. Laut dem ist es so, dass nicht der beste Fahrer wird gewinnen, sondern der, der das Energiemanagement am besten macht.